Musik Irgendwie weiß ich noch gar nicht, wo es diesmal in den Urlaub hingehen soll. Na, mal gucken. Was der Atlas so hergibt. England. Mein Name ist Michelle. Ja doch, das würde ich auch noch hinkriegen. Hm. What's the matter? It's tea time, darling. Happy... Psst! It's tea time. Psst! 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 Aber so ordentlich wie die Engländer bin ich gar nicht. Und eigentlich trinke ich ja auch lieber Kaffee. Russland, das wär ja auch noch was. Was weiß ich denn darüber schon? Psst! Ah! Setz dich da! Anushka, den Wort gab bitte. Was drauf? Anushka, das Spiel! Anushka, das Spiel! Ich setze jetzt 200 Euro. 200? Ja, da geh ich mit. Ja, alles süß. Ich hab geboren! Alles mal! Ich darf nicht wahr sein! Alles mal! Du hast betrogen! Jetzt gehen für dich die Lichter aus. Hattet ihr wohl gedacht? Das ist alles mein Bett. Das wird dann hier wieder. Aber mein ganzes Gespartes nur für russisch Roulette ausgeben? Das wollte ich ja nun auch nicht. Aber man sieht. Die USA. Schön weit weg von zu Hause. Ich hab' nichts. Die USA. Ich hab' jetzt um die Reise. Der Reise. Komm' mal, dann, mal raus! Die Reise. Jetzt sind alle dann! Wolle. Der Wolle. Ich hab' dann! Dann hab' dann noch einmal! Das ist alles. Der Wolle. Das ist ein Rolleschuss. Bei dervi. Das ist toll. Am Morgen schon fast food. Das ist ja auch nicht meins. Vielleicht finde ich auch irgendwas in der Nähe. Na, wie wär's denn mit Holland? Könnte ich ja auch gleich meine Freundin Antje besuchen. Ach, das ist doch alles Käse. Ähm, diese ganzen Klischees. So komm ich nie in den Urlaub. Hallo. Hallo, guten Tag. Was kann ich für Sie tun? Ich würde gerne in Sie verlaufen. Ja, gerne. Ja, gerne.